Ahnung, Alter, das ist leiser wie sonst. Feuer im Park, Einsatz durchführen. Straßenbauer, Cobra, 100 mm. Schwierigkeitsgrad mittel, KI-Autonomie, gemischte Priorität, Anfahrt. Du musst erst einmal Grüß dich sagen, bevor du irgendwas machst. Warum Grüß dich? Ja, weil du den Stream gestartet hast? Ja, und? Wir streamen jetzt einfach. Hallo miteinander, das ist die Antwort. Ich bin kurz am Gähnen, tut mir leid. Problem damit, oder wie? Das ärgert mich einfach nicht. Ist ja nicht so, wenn du es dann auf YouTube aufloadst, du Narr. Ja, in Stream. Ja. Ja, also. Musst du trotzdem begrüßen. Na. Ja, was möchtest du jetzt für Antwort haben? Ja, grüßt euch miteinander. Heut ist Montag um 20 nach 9 auf die Nacht. Wir nehmen heut auf. Ich hab vergessen, wie das Spiel heißt. Also ein Firefighting Simulator. Irgendwie so ein Firefighter Simulator halt. Ah Gott. Der Grübel ist auch dabei. So, das ist die Anmod. Wenn's aus seiner Sicht sehen möcht's, müsst ihr auf YouTube vorbeischauen, der lohnt nämlich ein Video auf. Also, wie eh und je, auf, auf. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Umzeigen. Dispatch notification. Ah, geht schon, das haben wir schon gedacht, Alter. Geht schon los? Du musst dich umzeigen. Steig ins Auto ein, ich möcht losfahren. Unit 7, fire dispatch alert. Respond immediately. Brauner. Oh, renn halt. Fire call alert. Unit 7. Haben wir jetzt Bots wieder dabei? Ja, bist immer dabei. Du sitzt am Beifahrersitz. Beifahrer. Ah nein, das ist wieder das. Wir fahren einmal raus. Ja. Oh. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Do you copy? Unit 7 to dispatch. I copy. There is an emergency located downtown. Any other intel? There are reports of a fire. There are also reports of people still inside the structure. Ja, dein Ernst? Du darfst überhaupt nicht bremsen. Wo bist du? Obacht, muss ein wenig ausschwenken. Alter, wie soll ich denn da Gold schaffen? Boah, das ist noch Minuten 30 zum Löschen. Nein, das ist die Anfahrt. Das ist die Anfahrt. In 2 Minuten 30 muss ich da sein. Das kann ich schon vergessen, weil ich jetzt einmal han Start halten müssen. An der Ampel. Was, einfach durchfahren? Wo willst du? Oder möchtest du das nicht so? Obacht! Da rechts haben wir auch schon gelöscht. Mit drinnen. Was? Safety over speed, my friend. Jetzt hast du gesehen, was passiert, wenn ich einen wegramm. Alter, das ist ein hässliches Feuerwehrauto, das ist doch der Wahnsinn. Die Dralleutern. Obacht! Ja. Geh wieder auf Zeiten. You know these vehicles are expensive. Mir wurscht, ob die teuer sind. Ich schaff's sonst. Kreislig angekommen. Hey, wir fahren mal auf Anfahrt mit Sicht. Obacht! Ich schaff die 2 Minuten. Oh, lieber. Steh halt! Oh, ich hab, glaub ich, gut geschafft. Um 10 Sekunden gerockt, gell? Ah, überspring halt. Aussteigen. Komm. Interessiert mich nicht. So, einer löscht gleich mit dem Dachmonitor. Ich sag jetzt Santiago gleich mal, er soll wieder. Nein, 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 sag nix, die sollen jetzt mal ihre Zeug machen. Ja, die Standardausrüstungen. Located a conscious victim. Using the aerial monitor. Santiago macht nämlich grad Wasser. Wasseranschluss. Alter. Wo mit die scheiß Dinger so jetzt geklappt? Hydrant connected. Okay. Der Davis soll gleich mal Opferrettung machen, macht der, perfekt. Santiago soll mit dem Dachmonitor gleich löschen. Du musst wieder erst der scheiß Wort anschließen. Victim has reached the ambulance. Was macht der Santiago? Santiago vergisst es. Extinguishing fires with the aerial monitor. Ja. Und Davis. Checking for potential victims. Tut Victims suchen. Mir zwei löschen wir gleich mal. Nur auf 9 Minuten haben, gell? Warum tust du die Leute nicht wieder weg? Jetzt baut es wieder weg. Du musst nur einmal E drücken. Ist das eine scheiß Steuerung? So. Jetzt bleibt der klimmen. Now you're safe. Oh, Opfer gibt's noch. Ich such einmal. Ja, warum laggt das so? Wuhu. Wo gibt's denn noch Opfer? So, warum brennt gar nichts bei mir? Geht auch wie's für das Ding aussehen. Das Ding, den Menschen. Dass wir löschen können. Boah, es laggt volle Lotte bei mir. Warum laggt das bei dir so? Weiß nicht. Ja, warum stehst du eigentlich auf dem Dach herum? Weil ich, wo man die löschen kann überall. Oder ich, wo das Dach noch brennt, aber. Ich hab's gelöscht. Ja. Überhaupt nicht einsturzgefährdet. Get well soon. Alter, warte mal, Einstellungen, Grafik, da ist nur noch hoch. Am Arsch da. Alter, wie kann so ein Drecksbusch die ganze Zeit so brennen? Da ist doch eh schon kein Bladel nicht dran. Auf alle Fälle, wir reden schon, wie viel Liter Wasser drauf kann, haben wir jetzt. Supply line ready. Dann brennt wieder einmal das Dach da. Kann man da durchlöschen? Kommt drauf an. Ah Gott, Alter, was ist denn los? Ey, der scheiß Baum fängt jetzt auch schon zum wievielten Mal brennen da neben mir. Ich krieg den Ding nicht gelöscht. Du, der David. Löscht der? Was denn? Der Santiago steht in der drei Leute drin. Ey, das ist der Davis, der wo unter mir löscht. Ja, aber jetzt, wenn, wir löschen wir jetzt viertes. Ja, wir haben ja alle Opfer haben wir doch schon gesucht. Ja, wie kann denn das dann noch so hart brennen da drin? Weil jeder woanders löscht. David, der holt einfach nur grad ein. Ich krieg den Busch nicht gelöscht. Da brennt die Parkbank, die Parkbank aus. Ja, ich lösch woanders weiter, Alter. Sonst wird der Busch ein wenig brennen und löscht mit einem am Schluss. Es kann nicht sein. Der geht von selber, der geht von selber aus. Ich krieg noch nicht gelöscht. Seit wir jetzt angefangen haben, lösche ich das scheiß Ding. Ja. Das ist nur Zeitverschwendung. Oh, da fängt der Baum an. Baum ist aus. Versuchen den mit seiner Drahleitern. Der soll löschen. Wo is er dann, der Marcel Davis? Alter. Ja, Alter, der Busch kann mich zum Arsch lecken. Standbeutel. Alter, die Drahleitern. Oh, ja. Hey, alle hinter die brennt der Imbisswagen da. Cool. So. Wie? Der ewig brennende Busch. Site is clear. Situation is under control. Der wurde 1000. Ja. Servus. Servus, Leo. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Schau hie, 6 Minuten 30 haben wir gebraucht. 2500 Liter, 2500 Gallonen haben wir gebraucht. 8731 Liter. Das ist ein scheiß kleiner Park. Ja. Oh, freilich kommt jetzt noch mehr Goldbewertung, wenn du einmal Escape gedrückt hast. So, auf, auf. Rückbauen. Oh, PA. Das ist sowieso nicht. PA können wir anlegen. Ja. Willst du fahren? Na. Ich fahr mit dem anderen Auto. Kein. Hey, ich bin ein wenig leise in deinem Stream. Nein. So. Ganz leise. Muss ich irgendwas machen? Warten, bis alle eingestiegen haben. Steig ein jetzt! Aber ich muss da nix irgendwie drei Leute reinfahren oder so, oder? Gib Gummi. Unit 7, returning home. Wo fährst denn du lang? Warum? Laut Navi? Ja, da hast du die Handbremse, gell? Das rettet da vielleicht oft ein wenig. H ist Hupen. J ist die nochmal kleine kurze Sirene. 4 ist allgemeine Sirene. Blaulicht. 4 ist, genau. 1 und 2 war noch irgendetwas. Ah, ist Blinker links, Blinker rechts. Ja. Ja, das war's eigentlich. Entschuldigung. Could you focus on the road? Mein Fahrer ist ein Anfänger. Ich hab da einen Anfänger dabei. Geh weg. Du kannst nicht einfach den Passanten über den Haufen fahren. Doch. Alle vor dir rein. Mist, so ist du. Dort Vorfahrt. Vorfahrt! Was tust du denn? Da ist eine Straßenlaterne. Hast du in GTA nichts gelernt? Alle, du musst es stehen lassen. Auf die Seite! Ey, wir haben im Einsatz, nicht im Einsatz. Schalt die Sirene aus. Das ist Machtmissbrauch. Amtsanmaßung. Ausnutzung von Sonderrechten. Kannst, wenn's V drückst, übrigens Kamerasicht ändern, ja. Ja. Einmal noch weiter. Nur so einer. Jetzt ufer nicht vor, bitte. Engine 702. Begrüß wenigstens. Handbrems. Unit 7 back in the bay. Siehst du, so geht das. Ja, was machen wir jetzt? Nebenmission. Kann man Hauptmission machen, so fette. Hello, partner. Okay. Feuerwehr. Du wärst wieder ein wenig eingekommen. Die Feuerwehrwerkstatt war geil. Was für eine Feuerwehrwerkstatt? Hauptmission. Alter, lass mich noch reinkommen. Ich hab noch irgendwie gar nichts. Ich bin nur ein bewusstloses Opfer. Elektrobrand, das heißt, wir müssen einen Sicherungskasten finden und Strom anschalten. Brennbare Flüssigkeiten. Formel 1 mit dem Feuerwehr. Das, wenn du mir jetzt erklärst, dann weiß ich auch nicht. Wir haben doch so viele Nebenmissionen, wo das gemacht gehört. Nein, tatsächlich nicht. Ich möchte das jetzt trotzdem kurz erklären, wenn es okay ist. Ja. Also Elektrobrand ist quasi, müssen wir Sicherungskasten finden, weil sonst da, wo quasi Steckdosen haben, da fängt es immer wieder das Brennen an oder so. Brennbare Flüssigkeiten braucht man, das ist quasi der Regenbogenfeuer, das ist quasi, da braucht man den Schaum. Personen ist eh klar. Kleine explosive Gegenstände, die müssen wir aussitragen und zu den Feuerwehrleuten. Benzinkanister. Genau, müssen wir aussitragen und Explosionsstoff. Dann quasi die großen Kanister. Die müssen wir schauen, dass die nicht zu brennen anfangen. Weil sonst macht's Puff. Ja. Genau. Viel Explosivstoff, eine große Fassel. Genau. Formel 1 mit dem Feuerwehrauto. Hat der Leo eingeschrieben. So ungefähr. So ungefähr, ja. Ja, machen wir mal so einen kleinen da. Warte mal, was war denn das jetzt da? Machen wir nochmal. Da, Stecker rein, Drucker hin. Elektrobrand, kann man machen, ja. Wir haben wieder einen Rosenbauer Cobra 100 mm. Das passt eh. Warten. Leckt's kurz. Jetzt. Umzeigen. Einsatzkleidung, du Raffi da. Musst eh du fahren, weil ich bin ja der Lieutenant schon. Bin ja schon einen Rang höher wie du. Ich bin nicht. Bin ja der Gruppenführer. Sitzt mir noch am Beifahrer hin. Das ist wieder ausgemacht. Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Are you receiving? Fralle! Das ist ein Strommasten übrigens. We have an emergency downtown. The site is an office building. You got further intel? There is an ongoing fire. Also look out for people trapped inside the structure. Ja, dann. Obacht, Passanten. Oh, geh weg. Alter, wie fährst denn du? Ah, die Steuerung ist ein wenig behindert, Alter. Du musst links abbiegen. Nix da, weiter! Oh, weiter! Geht nicht! Das ist. Oh, schau weg da! Der andere. Nein, ich sag da vorne links. Ja, der da. Ah. Der andere fährt immer noch Navi. Hey, der ist das Boden. Also jetzt schaffen wir kein Gold mehr wahrscheinlich. Ah, das hab ich nicht. Mit 2 Minuten 30. Haben wir eh schon auf Sicht. Alter, wie viel holst denn du aus und du kommst trotzdem in den Verkehr ein? Ich drück Vollgas auf A oder auf D. Nein, die Polizei, die steht schon da. Das ist ja die behinderte Steuerung, Alter. Du kannst einfach das Fahren nicht. Ach, jetzt mal. Du drückst drauf und ungefähr 3 Sekunden später passiert erst etwas am Auto. Ja, ja. Musst du zwar einmal links rumfahren, gell? Fahr mit den drei Leuten drüber. Oh, LKW kannst du als Banden hernehmen. Nun, Handbrems her. Hab ich doch eh. Warum bist du jetzt da nicht rechts aufgefahren? Hä? Das Navi sagt, ich soll da runterfahren. Gerade eben hast du dich doch auch nicht ans Navi gehalten. Ja. Ah, Alter. Aber grad bei sowas, da sitzt dann in der Sackgasse. Du hast nur 20 Sekunden übrigens. Übersteuert der. Du musst gleich richtig parken und Handbremsen ziehen. Das ist eine Parkposition, oder wie? Ja. Oh, oh, oh. Oho. Das war 29. Das war 29. So, überspringen. Ja, die sollen gleich mal wieder alle ihre Aufgaben machen. Und dann soll der Santiago wieder mit dem Korb gleich uff und das Dachl löschen. Guter Plan, oder? Alle. Ach komm, ich muss meinen Schlauch wieder erst anschließen. So ein Kack. Da ein Strahlrohr drin. Hol Strahlrohr. Gib Stoff, Junge. Aber es liegt eh schon umeinander. Ja, natürlich tust du den Schlauch aus und dann schließt du erst an am Auto und dann rennst du mal hinter dir, um Strahlrohr rauszutun. Ja, Fassaden erstmal killen gleich. Hab ich vorher so gelernt, gut, das hilft eh nix in dem Spiel anscheinend. Ja, aber da brennen Fassaden. Oh, da stickt schon das Zeug ein. Water supply is on. Eh gut, dass wir jetzt eine Water Supply haben. Umstellen. Zack. Ich geh rechts um. So, okay, gell? Bist du links? Ja, ja, okay, gell? Ja. Einfach volle Lotte rein da. Da, ich geb ihm den Befehl an Santiago, dass er gleich mit dem Ding macht, gell? Using the aerial monitor. The apparatus is stabilized. Victim rescued, partner. Und der Marcel Davis holt Leut gleich. Passt. Wir haben einen Elektrobrand da hinten. Brauchen wir unbedingt noch Sicherungskasten. Da haben zwei Elektrobrände. Ah, da brennt die Steckdose noch einmal wieder. Ja, ja. Das sind die Elektrobrände, die fangen halt immer wieder das Brennen an. Eh vor dir schon hin. Okay, hinter dir brennt schon wieder. Ja, ich seh schon, genau. Ja. Da ist einer. Ich bring den gleich raus. Der blitzt. Da ist der kaputte Drucker. I'm right behind you. Ich bring den ersten schon mal raus. Da ist auch einer. I don't feel good. Oh, I can't move that quick. Jetzt geh her, du. Jetzt stell dich nicht so an, komm. Eh. Deck ist eingestürzt. I'm dizzy. Wait for me. I'm dizzy. Thank you so much. Bitteschön. We'll take care of them, don't worry. Oh, leg dich drauf, du. Eins. So, Sicherungskasten schon. Anzeigt, jetzt mir's grad. Der muss irgendwo da vorn gewesen sein jetzt, glaub ich. Grüß dich. Gib mir mit. Okay, that victim's safe. Give me a sec. Getting an axe. Ist der Lichtschalter? When is this over? Weil wenn's Feuer gelöscht ist, ist es over. Watch out! I need to catch up. Fire at my location. I can't see anything. Jetzt stell dich nicht so an. Geh ein wenig schneller. Musst wieder Masken auf wieder. Wo ist denn der? Wo ist denn der? Der muss irgendwo sein. Entweder Versorgungsräume oder in Gängen, heißt's immer. Oder Garagen. We finally made it. It's over. Ja, wir haben immer noch nicht alle Opfer. Ich glaub, oben hat auch noch welche. Done checking room at my location. Wo ist denn eigentlich mein Schlauch? Also. Ich glaub, dass der da hinten ist, wo noch brennt. Da ist er drin. So, dann lösch ich einmal weiter. Das komplette Klo brennt. Room is clear. Mein Gemeinschaftsraum ist gelöscht. Aber dahinter ist die Steckdose, das heißt, das kann man wahrscheinlich wieder das Brennen anfangen. Ja. Irgendein Deck is eingestürzt oder Boden. Irgendwas hat hübsch gerumpelt, ja. Davis hat en Sicherungskasten gefunden. Er hat aber en Sicherungskasten net ausgeschaltet. Wo is denn der Zipfel? Können wir in die Glut rein, brennt's da drin? Oder ist es oben? Kann es sein, dass der Feuerschein durchschaut vom anderen Raum oben drüber? Kann auch sein, ja. Er hat den Strom net gefunden, aber er hat's ausgemacht. Wollt der verarschen? Ich renn selber auf. Das ist der Fahrstuhl? Now you're safe. Irgendein Versorgungsraum. Brennt noch alles Vollgas da herin. Ich schalte mal. Ich mein, du hast es schon gelöscht gehabt. Ja, den Strom ausgeschaltet. Ich hoff, der war für beide Stick, fürs ganze Gebäude. Der war fürs ganze Gebäude, jetzt kann man löschen. Hilft's da, wenn ich überall ein wenig hinspritz, dass das Feuer eingedämmt wird, oder muss ich da wirklich Punkt für Punkt löschen? Nein, Punkt für Punkt. Kannst du ein bissel hin und her wandern, das hilft auch. Aber eigentlich Punkt für Punkt. Mit Vollstrahl einfach reinballern. Ich mach Sprüh. Weil da bricht es ein. Denkst du, die ganzen Decken han instabil, wenn du aufschaust, die han alle Riss. Ja. Musst du aufpassen, dass sie net runnerkommen. Oder halt net umeinander rein. Also erst einmal voll dick löschen da. Ich muss das Licht einschalten. Du, na, Davis. Weiß es nicht. Bei Davis. Gonna go search and rescue. Ja, wo ist Search and Rescue? Ich glaub, da finden immer noch Leute. Weil ich glaub, da oben ein Stück, der bricht gleich komplett zusammen. Oh, ich halt mich schon im Türrahmen herin. Da fallen wir nochmal nicht. Someone's here and responsive. Ja, dann mach halt. Done checking room in my location. Ja, das Gebäude kannst du eigentlich eh aufgeben, wenn das so brennt. Room is clear. Geh mir ein. Ich geh da nicht ein, weil der gleich bricht. Ja, dann geh ein. Nur mit durch. Nur mit durch. Nur mit durch. Checked everything in this room. Wir haben keinen Sound mehr. Jetzt haben wir wieder Sound. So voll realistisch, dass du in den einsturzgefährdeten Raum reingehst. Wir haben ja bei den Amis. Die Amis tun sowas. Ja, außerdem ist hier vorn weiter nichts mehr. Wo ich stehe. Mit der Deck. Jetzt hast du schon wieder die ganzen Glasscherben platzen. Ja, wenn du mit Hohlstrahl gegen eine Fensterscheibe schießt, also mit Vollstrahl, ist klar, dass die Scheibe irgendwann Loch gibt. Weiter trotzdem nix. Wenn nur ein Hohlstrahlrohr ist. This room should be clear. Room is clear. Ist hier unten irgendwas? Geh mal auf, Junge. Brennt außen wieder. Ja. Fangen wir mal im ersten Stock an. Ah, da brennt's innen. Oder? Hä? War doch kein Feuerschein, ist das die Tür? War anscheinend die Tür. Ja. Da zieh ich schnell eine Leiter. Der Davis tut irgendwie nix. I'm fired up for this. Oh, oh, ich bin dort. Ja, du bist dort. Kraxel auße. Oh, ich bin bewusstlos. Bist du? Mayday! Mayday, ich mein, ich kann auf der Leiter dann stehen bleiben und einlöschen. Oh, Alter, wie soll ich da zu dir hinkommen? Ich lieg unten draußen normal. Du liegst um. Oder? Im Feuer drin. Ja. Lang hast, Alter, du hast nimmer lang. Was denn? Obacht. Quick! Du stehst halt gleich wieder im Feuer drin. Ja, was? Ja, aber so wird's resettet, das ist gut. Let's go, let's go, let's go! So, warte, ich lösch gleich wieder hier. Wo ist denn hier? Da bist du. Come on, get going! Jetzt geh, komm. Ah, ich kann mich nicht bewegen. Aber weil du die ganze Zeit wieder über die Leiter hinaussteigst. Alter, bin weg. Jetzt kannst du von der Leiter wieder rauffahren. Jetzt ist alles gelöscht. Aber das war der einzige Punkt, den ich jetzt gesehen hab. Oder jetzt hier mein Löschberg genommen. Ja, mach wieder nice. Oder nimm sie weg. Oh. Nimm sie weg, es ist ihr eigenes. Werkzeug nehmen. Stabia. So, geh wieder in den Gang aus, aber. Ja, soll ich das Dach mit der Drahleiter löschen? Das brennt alles. Tut das nicht, oder wie? Santiago? Irgendwie, doch, da steht einer rum tatsächlich. Monitor? Sorry, not right now, Commander. Not right now. Tut er löschen oder tut er's nicht? Der löscht schon, ja. Ich hab noch gar nicht gesehen. Wie das mit dem Dachmonitor funktioniert, hab ich noch nicht ganz verstanden. Also wie man das drum benutzt, ja. Aber das total vollkommen ist. Genau, also wie man quasi die Leiter benutzt, aber nicht wie man mit dem drum dann auch Wasser gibt. Das weiß ich nicht. Ja. Weil das ist in dem Raum. Bist du noch in dem Raum drin, wo ich die Leiter aufgestellt hab? Ja, aber geh lieber über die Treppen auf, bitte. Eine hinten rechts. Jetzt, der Davis ist aufgegangen. Das muss noch ganz sein. Also er ist gleich bewusstlos. Nein, dann darfst du schon schreien, ja. Er kraxelt einfach rauf über ihm und links und rechts für ein Feuer. Ja, vor der siehst du gar nix. Ja, Bremsraum. Das dauert schon wieder alles sauber zu lang. Oh, ist aber ein Riesenfeuer. Ich glaub, dass wir nicht Gold schaffen. Außer das ist wieder sowas, wo du wieder Gold erst ab einer halben Stunde wieder nimmer kriegst. Das kann schon sein. Also bei dem Ausmaß. Boah, da steht's dick, ey. Mit F schaltest das Licht ein, gell? Ja, okay, das hilft mir eigentlich, weil ich nicht viel sehe. Also, weil Wasserdampf drin ist. Kannst du einen Muzzle Davis auch umeinander kommen geben, ja? Der löscht von selber die ganze Zeit. Ja, du kannst nur was sagen, geh weiter viere oder so, weißt du? Geh da hin, geh da hin. Der macht das schon. Die Bude, die kannst du eigentlich komplett vergessen. Erst recht bei dem Boss, wo wir wieder eine haben. Ja, die darfst du nur noch ausbrennen lassen und der Rest war wurscht. Das ist die. Hallo. Super, der Raum is zia. Magst du mal über die Leute noch mal schauen, aussuchen? Ich glaub, ich glaub nicht, ne? Also, meinst du, es sind drei Leute? Ja, ich werde mal ein Bild von machen. So, hier vorn. Wo bist denn du? Runnergegangen. Ach so. Noch mehr, gell? Aber hier unten ist schon wieder etwas ausgebrochen. Das brennt schon wieder hier unten. Ach so, dann ist es hier unten. Ja, ich seh ja unten in dem einen Bad, wo's volle Bulle brennt hat. Rechts von dir, zurück. Wart, ich geh in die Kamera. Han noch zwei Brandherde und das Dachl ist im Vollbrand noch. Kann man da das Dachl raufkommen? Brennt da der Schrank? Da brennt der Schrank noch. Warum soll ich mich zu dem Ping bewegen? Ich hab eins gedruckt. Ich mein, aha, das ist kein Leute aufs Dach laufen. Ich hab jetzt auch nicht mein Strahl, aber er liegt jetzt. So. Oh, da klimmt noch ein wenig. Ja, das Dachl ist noch im vollen Ausbrand, Alter. Kann man nicht rauf? Über Treppen oder wie? Ja, über drei Leute. Alter. Finished with the aerial monitor. Na, ich steige mal ab, ne? Was musst du machen? Ich los mich jetzt einfach an, ich setz mich jetzt einfach nur an. Dann löschen mit der Hand. Wie kommst du da rauf? Muss da, ja, ich bin grad um, jetzt geht's grad nicht. Wart, ich fahr den Körper so hin, dann kannst du da rein. Muss ich Schlauch mit raufnehmen oder liegt das schon um? Nein, musst mitnehmen. Wo hab ich denn jetzt hingeworfen? Ach, komm, Alter, schon wieder so ein Bot. Wo muss ich da hingehen? Einfach da draufhupfen oder wie? Oder? So, wie komm ich da rauf? Ah, Leute, erklimmen nicht so. Kann ich den scheiß Kommentar löschen? Wart, ich mach schon. Ja, ich hab das Mod-Menü nicht offen. Deshalb geht's nicht. Dann kann man jetzt hier nicht machen. Warum kann ich ihn jetzt nicht löschen? Good job, everyone. Warte mal. Ja, ein Chat geklärt. Oh. Also. Und ich hab's jetzt nicht löschen können. Keine Ahnung. Warum bin ich jetzt im Hauptmenü zurück? Weiß ich nicht. Logg mich nochmal ein. Mein Gott, ne. Ich glaub, ich hab mich verdruckt. Kannst du normal, oder? Ja, ich muss jetzt erst mit Zug fahren. Wart, so kann ich sagen. Warum wird denn eigentlich schon wieder Werbung gespielt? Haben wir das nicht ausgeschaltet? Ich muss erst den Einsatz beenden, sonst kann ich den nicht einladen. Ja. Dann haben wir schon ausgeschaltet. Oh, jetzt ist schon wieder 10. Wo in die Zeit halt hin? Unit 7 reporting. Returning to the station. Just change it back to channel 1. Be with you in 2 minutes. Ich han den Satz, den ich eingehaut han, han ich jetzt als auf die Sperrliste gehaut. Robert? Hallo? Hallo? Wo soll er jetzt hin? Mein Internet ist weg. So ist davor, wenn man in der Stadt lebt. In der Stadt hat man kein Internet mehr. Na, Spaß. Keine Ahnung. Schade, schade. Das wird eh gleich wieder gehen. Ja, sag ich, der aus vom Dorf kommt mit einer 100 Kilobit Leitung. Mit einer Bambusleitung. Bei mir geht's. Obacht, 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 Obacht. Warum bin ich jetzt da oben? Wurscht. Oh Mann. Ja, ja, genau. Could you focus on the road? Obacht, Obacht, ich muss nämlich durch. Ich hab grad den Chat gelesen. Ja, ja, genau. Ja, ja, IRL-Stream. Ja, das kommt bald. Bald haben wir IRL. Also haben wir schon, wir müssen aber nur mal Termine ausmachen und schauen, dass es richtig geht. Der Wahnsinn. Unit 7, back home safe and sound. Was? Is ja doch wieder da, mei Internet. Na genau, jetzt wo ich den Einsatz beendet hab. Ja. Genau richtig. Stunde gleich. Jo. Han die eingelaadt. Ich habe gesichtet. Ich habe beigetreten. Sie sind beigetreten. Der Werbungsmanager, Werbung nicht geplant. Werbung ist deaktiviert. Hab ich auch gelesen, ja. Warum Werbung kommt, kann ich leider nicht sagen. Werbung ist deaktiviert bei mir. Werbungsmanager ist deaktiviert. Feuerwehrkraft auf Probe, schau hie. Wo ist denn? Steht bei dir. Dein Rang. Achso, ja, weil du spielst jetzt erst. Ich bin im Ladeding. Ja. Nein, ich hab ja schon einen neuen Rang gekriegt. Bin zwei Ränge über die, sehe ich grad. Du hast ja schon ungefähr 38 Stunden gespielt jetzt. Ich hab, ja, ein bissel hab ich gespielt. Wo arbeitest du hier, du Sack? Möchtest du machen? Warum ist mein Ton wieder auf dem Handy? Willst du mich verarschen? Machen wir die letzte Nebenmission noch. So, jetzt sollten wir schnell mal in unseren Raum rein. Was für letzte Nebenmission? Ich hasse es hier. Die Hütte brennt. Rauchgasexplosion. Die machen wir. Stimmt, die hab ich nur auf Silber. Die hab ich noch gar nicht. Die hab ich nur auf Silber, die kann man machen, stimmt. Die wird lustig. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Heißt nicht volle Pulle rein, aber jetzt die ewig ballert. Du wirst jetzt gleich sehen, bei der Anfahrt wird's das ganze Haus zerreißen. Oh, geil. Darfst gern fahren? Ich bin der Lieutenant. Du bist Feuerwehrmann auf Probe. Ah, Alter, das schaut jetzt mehr aus wie in einem Ladebildschirm, wenn ich da rausgehe. Fire call alert. Unit 7 to your stations. Ich wart auf die. Ja, so ein Scheiß. Da sitz ich mir da vorm Bildschirm und wart drauf, weil ich mein, das ist ein Ladescreen. Du bist der Fahrer. Fire emergency. Unit 7, prepare to respond. Dispatch notification. Unit 7, prepare for response. Ja, jetzt schön J und H Dispatch to Unit 7. Dispatch to Unit 7. Can you hear me? Unit 7 to dispatch. H ist Hupen, J ist die andere Sirene. We have an ongoing emergency. It's a house in a residential area. Sounds good. Got any more info? We have a confirmed fire outbreak. Das klang fein, gell? Der Hupen. Richtig schön nervig. Ja, das ist ja richtig nervig, die Hupen. Jetzt lass halt bleiben. Ist klar, ne? Ja, freilich. Sind die Abkürzungen gefahren. Haben's gesehen, Herr Officer? Genau, und jetzt fährst du Polizei rein. That sounded expensive. Ja, Polizei. Oh, jetzt ist ja noch richtig schön finster, der Einsatz. Freilich, der Postkasten, der holt so viel aus. You know these vehicles are expensive. Yes. Yes, of course. Jetzt pass auf. Jetzt macht's Haus gleich puff. Und? Und? Jetzt. Jetzt hat's puff gemacht. Du noch da. Hab ich nicht gesehen. Das hat's mir nicht angezeigt. So nah darfst du aber eigentlich ja nie hinfahren mit dem Feuerwehrauto an so ein brennendes Häusl. Ja, den falschen Schlauch. Oh. Den falschen Schlauch genommen. Willst du mir jetzt sagen, der Arsch hat jetzt den Schlauch da hingeworfen und hat ihn nicht heimgenommen? Supply line ready. Welchen? Nicht dran. Water supply is on. Ja, geht mir das auf die Nerven, dass du den Schlauch nimmst, aber dann kein Strahlrohr nicht dran stecken kannst. Ja, Santiago. Santiago, geh mir bitte gleich auf den Monitor. Extinguishing fires with the aerial monitor. Stabilizers are extended. Santiago soll gleich mal auf den Ding aufgehen. Ich schalt gleich mal den Strom. Ich schalt gleich mal den Strom. Das ist wieder der Strom ist angeschaltet. Haben wir keinen Elektrobrand mehr. Bin das gegangen? Tieraufbrecher. Be right back. Unit 7, it's pretty dark in there. Better put on your flashlight. Ich hol. Hast du das ihm jetzt schon gesagt, oder nicht? Ja, hab ich schon gesagt. Der holt schon. Ah, ich muss erst einmal das ein wenig anschauen, da das Ganze. Mach auf jetzt. Mach auf jetzt. Eine da. Möchtest du etwas sehen? Okay, die Tür nicht. Die zwei Dinger da links und rechts da damit, die machen richtig schön dann. Auch Gasexplosion. Ja, bin ein bisschen nah ans Feuer gekommen. Oh ja. Wo ist denn der Davis? Ich hol ihn mal ein. Ich hol ihn mal ein, Davis. Hätte mir jetzt vielleicht gerade ein wenig das Oberstockwerk eingebrochen. Geh mir her. Zu mir. Warte schnell, da brennt eine Blume. A flower. Alter, wo brennt's denn da? Der Tierstock, willst du mich verarschen? Geh aus jetzt! Ich warte auf die. Bin schon da. Mach mir die Tür. Ach, ist langweilig. Warum geht das nicht? Jetzt. Ja, da rauf, da rauf, da rauf. Mayday! Someone help! Das hab ich gemeint. Da hat's die Tür jetzt in die Luft gejagt. Du hast schon gesehen, weil der schwarze Rauch, was draußen gekommen ist. Ich wollte das einfach mal zeigen. Ja. So, ich lösche mal dahinter. Der Gang zumindest einmal fertig ist. Winner Davids. Going firefighting. Ich lösche mir da mal einen Boden frei. Ah Gott. Alter. Wo brennt mir da so her? Ich hoffe, dass Der scheiß Tierstock, der wurde. Ich hoffe, dass er Santiagos Dachel löscht. Bestimmt nicht. Und halt mal wieder mit Vollstrahl einer da. Ist mir egal. I'm there. Da wart noch mal so ein Tier. Möchtest du auch eine aufmachen? Nein, ich hab sechs ein. Bist ja wieder hier. Man muss nur einfach nur rechtzeitig weggehen. Ja. Was wart noch mal so ein Tier? Mei. Ah, gar nicht. Einfach rein da. Schön, wie die ganzen Fliesen brennen. Am Boden. Alle. Wunderbar. Die Brandvorhang aa noch. 312 von da hinten. Waschmaschine, hier, wegen Vorhang. Alter, Davis, du sollst den nie löschen, sondern das Feuer. Der bei dir? Schick ihn halt einmal in das andere Zimmer dabei. Na, wir helfen da zusammen schnell. Zusammenhelfen, Verlorgänge. Alleingänge musst machen. Ja. So, Tür aufmachen, wenn noch ein wenig Zug einerkommt. Ein wenig frische Luft. Das mit Saugschlauch kuppeln, letztes Mal, das war halt tatsächlich ernst gemeint, gell? Hast du dann nochmal gefragt, oder wie? Ich hab ihn gestern nochmal gefragt, ja. Nein, am Samstag. Was hat er gesagt? Ja, normal tun sie so quasi nur Saugschlauch kuppeln, dann die verschiedenen Knoten machen, dass sie so quasi die ganzen Schläuche halten am Feuerwehrauto. Und das war's dann eigentlich, aber Francisco muss da sogar noch eine Löschübung machen für uns. Ja. Schee, jetzt wenn du zum Beispiel einen Raum hast, wo einfach alles rot glimmert, da ist einfach nur runnergehen. Ja, das hab ich vorher an dem Fußboden gehabt. Ja, einfach runnergehen. Ah, du meinst die Wänden, die wo ein wenig so rot leuchten? Mhm. Hab ich aber nicht gesehen, bis jetzt. Beziehungsweise auf das hab ich tatsächlich nicht aufgepasst. Also, ich geh mehr aufs Dach laufen, gell, weil der Santiago macht irgendwie nix da am Dach. Ja. Ja, da brennt sie schon wieder aus dem Gang entgegen. Ja, macht sie zwar das Innenleben fertig, ich geh mehr aufs Dach, weil das brennt noch Vollbrand. Zwei Feuerwehrautos sind dafür und sehen einen Wohnungsbrand nicht viel. Und vier Leute haben wir. Darf wahrscheinlich am Dach jetzt aber dann helfen, weil das ist die Mission, die ich davor auch gehabt hab, und das buggt am Dach ein wenig oft. Dass du nicht gescheit löschen kannst. Alter, der löscht die ganze Zeit auf einer Stelle. Okay, war vorher auch so. Wo soll denn das Dach aufhören zu brennen? Eine da mit Vollstrahl im Mülleimer. Nein, oh, Dach stürzt ein. So, wenn's rot glimmert, dann ist so quasi wieder erhöht, dass Brennen anfängt da im Raum. Genau. So ist einfach runnergefallen. Ja, kühlen wir halt noch ein wenig runner den Raum. Un geht aber irgendwie net weg, gell? Ja, jetzt hammer da wieder die Steine, die kannst wieder net löschen. Also, du kommst irgendwie hin. Brennt's bei enk irgendwo noch? Ja, bissel. Da brennt noch ein Schrank im Eck. Der löscht aber wieder net hin, weil der nur ein Deck reinhält. Weil da is er überhitzt. Great work, everybody. Ich bin mit dem Dachl fertig, ja. Oh, ja. Oh, shit, do jetzt schon hin. Ui, ja. 18.400 Liter hammer braucht. Das is ja hin. 2 Minuten hätt ma noch gehabt. Was sagst denn das? Goldbewertung. Einsatzzeit 11 Minuten 18, abgeschlossen innerhalb von 13 Minuten 29. Für Gold. Ah, jetzt dann. So. Zurückfahren. Ich bin vom Dachl gesprungen. Ich hätt einfach die Leiter nehmen sollen. Brauchst du Hilfe? Na, passt schon. Auf geht's, Beifahrer. Aber, zurück. Weißt du, was auch geil is? Dass quasi der Anzug richtig schön dreckig wird. Ja, das stimmt. Unit 7 here. On our way back. Jetzt ja, wie bei Star Wars, so eine Pistole, wenn du grad damit recht bist. Also ja, der Blaster. Ja, hammer da. Juhu. Aber weißt du, was ich jetzt schon, da wird schon wieder Werbung angezeigt, gell? Ja. Du musst deaktivieren. Ah, super. Ich habe andere Forderungen. Dann lass mich wieder weiterfahren. Passt, jetzt fahrt er weiter. Da hat die Frau wieder angerufen. Oder die Mama. Ja, so fahrt er. Die Frage, ob er mich auch hört, was ich da zeig. Ja, ja, hammer schon da. So schön parken. Home sweet home. Ja, dann. Grube is ausgegangen. Aber verzählen tut er nix. Nur noch am Telefonieren.